Wirklich? Na sicher. Drück Ja, mal alles ein. wird mit runtergenommen. Drück ein. Und jetzt muss ich halt wieder einfach schauen, wo dass ich das Zeug alles muss hin tun. Ah, und deine Kappe ist oben in der Kiste. Und ich gehe rauf, gehe vorstellen. Ah, meine Kappe ist oben, ich gehe meine Kappe holen. Scheiß auf Zementmixer. Gut, jetzt muss ich da. Was Wo hast kommt du der Zement mitgebracht? hin? Ah, da. Okay. Hast du Lehm mitgebracht? Dann gib mal. Ja, wo kommt der Lehm hin? Vor meine Füße. Vor deine Füße. Ja, ich habe gerne, Kriechlim! ich hab gerne ein Lehmbad. Ein Lehmfußbad. Da, nimm. Bis ich mich da im Fall zurechtgefunden habe. Ja, ich habe auch gerade ein bisschen Mühe. Jungs, ich habe doch alles angeschrieben. Ah, ich höre, da ist einer am Verrecken. Oh, es gibt Bier. Es klingt nach Bier. Das wünsche ich Hey, mir. ich hoffe, ich weiß nicht mehr, wie man rennt. Aber kein Feldschlössli. Mit Shift, Shift. Ah, Shift. Ah. Spielst du zum ersten Mal Seven Days? Ja. Oh, Ja, das kommt gut, das kommt gut. Ja, das ist okay. Ich finde, wir sollten Wir das helfen Passwort dir. abändern vom Server. Aber gibt es keine irgendwie so Teleportationscommands oder so irgendwas? Gibt's schon. Da bin ich überfragt, weil ich bin nicht ein Pro. Profis, rettet mich! Ich Da soll muss sonst mit die Zeit noch ein bisschen Da muss mit den zurückstellen. anderen Jungs reden. Ja, du Also ich Zeit kann ein da bisschen nicht helfen. Ich weiss, wie ich mich kann teleportieren kann, aber ich habe es noch nie geschafft, einander zu teleportieren, obwohl ich mich immer völlig korrekt an die Anweisungen gehalten habe, aber keine Ahnung. Ich denke, ihr sind Profis. Ja, ich auch. Manchmal. Auf wen soll ich die Zeit stellen? Was, auf wen sollst du Zeit stellen? Was ist denn für Zeit? Oh, es ist ja schon 20 Ja, eben. ab 10. 8. Damit das Gutzli noch da kommt. Ich glaube, Kukinator, der schafft das schon im Fall. Der schafft das. Ja, stell mal Ich ein muss bisschen jetzt zurück. Berg umlaufen. Super. Wo kommt das Eisen rein? Ach Mann. Da. Teleport Player, Abstand Player ID, Abstand Player ID. Was ist ein Player-ID? Da bin ich überfragt. Hä? Ja, warte. Also, das wäre Teleport, wie sagt man das? Duper Dapper oder wie spricht man dich aus? Super. Duper. Warte, Type. Ist Warte. eigentlich egal. Ja, Wahrscheinlich LPI, dann siehst du Player ID. LP. Lukas Pascal Ida. LP. Lukas Pascal Ida. Ah, ich kann das ja chatten. Ah ja, Kann ich das? okay. Und dann gibt es so eine Player ID. Und nachher eine Teleport Player ID, die Player ID. Und zwar Teleport, Name und ID, oder? Tele Friend to you. Tele ID. Also wer zu wem? Wer zu wem? Was? Und du musst nicht einmal Teleport Player, es reicht, wenn du Tele schreibst. Also, Tele, Tele, nachher Abstand, wer, also der Cookie. 3, Abstand, 9, du. warte, 3925 und dann meine ID. Und dann Abstand, deine ID. Und eventuell bist es du beim Cookie, ne? Dann wär's falsch gewesen. Oh mein Gott. Ja, schau das! Ein Nackter! Ein Nackter! Oh, wo? Wo? Hey. Wo? Ich fühl mich bedrängt da. Geh weg, geh weg! Merci. Leg dich an! Küssle. Ah ja. Wow. Hey. Okay. Das Ja, ist geh mal ins das Loch runter. geklappt hat. Ich bin froh, dass das so geklappt hat. Jetzt Ja, hat man das als ist mir erstes Info, ein was bisschen, muss ich machen? Ich bin bereit zum Start. wenn wir ein bisschen Greenhörner plagen. Ja, Ich würde gerne, aber nein, wir wollen das Spiel nicht verleiden. Das wäre ein bisschen Arschloch. Was hast du Ich denn bin wollen machen? da so nicht zurecht in diesem System. Am besten kommst du mal runter. Ja, geh mal ins Loch runter. Und wenn du an der Leiter bist, drückst du die Leertaste. Ja, genau. Wenn du auf der Leiter bist. Oh. Ich schau. Wieso bist jetzt du schon gestorben? Okay, Hast vielleicht- du einen Schlafsack gemacht? Regel 1 wäre Schlafsack. Ah ja, stimmt. Bevor Ah, du hast doch so anfangs- Hey, bevor wir so Warte. Spiele machen, hey, bitte. Hey, ich schlage Folgendes vor. Ich schlage schnell vor, durch die Zeit noch ein bisschen zurückstellen, nachher soll ich schnell die Anfangsquest erledigen. Dann lernt ihr grad schnell, wie es funktioniert. Ja, also ich würde sagen, ich gehe jetzt mal in den Keller, damit er an den richtigen Ort teleportiert wird. Dann holen wir ihn nochmal. Und dann tust du ihm schnell das mit der Quest zeigen. Ich. Ja. Ist okay. Es sei denn, du machst noch Zementmixer. Dann hat das Ja, ich mache Priorität. jetzt zuerst schnell, aber die können ja machen, während ich das Dann zeige. soll der Gamer Ja, auch das machen. Das Tutorial ist auch irgendwie lei. Nein, ich helfe dir schon, es ist mir im Fall egal. Ich mache das gerne. Aber ich bin ein großes Bübli. Also, dann mach's allein. Jetzt bin ich mir aber unsicher. Ah, wenn ich das blöde Scheisseisen mal überkomme, dann könnte ich ja. So, ey, hör auf hauen! Was sind ihr jetzt da wieder am Streiten? Wo sind Aber wir? weißt du siehst Ah, so oh. alt aus, die lassen wir einfach sterben. Und voll mager, das ist ja gar nicht dran. Gell, schau mal! Die wollen nicht mal Zombies essen. Zombies rennen noch weg von dir. Kannst du mal das Eisen geben? Wo hast du das Eisen her da? Ah, sorry. Ich hab kein Eisen. Ich hab alles in die Kiste nie da jetzt. Ich hab gar nichts mehr. Aber wo ist denn das Eisen? Wir haben doch Eisen Ich weiß auch gehabt. nicht. Da bist du Welche nicht, ich bin schauen. Da, ich has gefunden. Das ist mehr. Jetzt muss ich zuerst noch einen Zementmixer machen, weil ich etwa seit Also, lieber zwei, ne? Kukinator, als Erstes müsstest du mal einen Schlafsack machen. Gute Idee. Und wir? Für Was das muss ich brauchst du machen? Pflanzenfasern. Pflanzenfasern findest Ich finde das Bei den eigentlich Rohstoffen. du Rohstoff, glaub. Nein, aber komm, wir gehen doch schnell raus. Du kannst schnell 5 machen. Und ich gehe schnell mit ihm raus und zeige ihm schnell, wie man das macht, dass ich gerade weiss, wie es geht. Wieso nicht vier? Dann könnte man noch zu vier essen. Ja, du kannst schon zwei. Gibt's Zwiebeln? Was gibt's zum Zwiebeln? Also, Du zum kannst jetzt zuerst mal arbeiten. Alle Zigaretten. So, es ist ein 3. Ich Der hat doch der stille Hass, es bringt doch auch immer das 9 nehmen und das 9 nehmen und Ja, das 9 genau. nehmen und das 9 nehmen. Und wir haben eine Einfach Urheberrechtsverletzung. mal rollen, einfach Gefordert! diesen Röllchen dran. Genau. Irgendwie so. Und den schönen Aaren an. Ja, genau. Sehr gut. Da steht ja noch Eisen. Also du mit beim Eisen das Eisen rein. Ist das okay? Nein, du das Eisen beim Rohstoff hier. Was macht das für. Was, wieso? Eisen? Nein, ich sage jetzt nichts. Das war ironisch gewesen. Etwas zu essen für dich. Aha, okay, Ja. ist gut. Okay, ist gut. Ich verstehe Links von dir hat es etwas zu essen am Boden. Du musst es aber zuerst rösten. Und Gorb's nicht grusig. Was mit Samen picken? Ja, das längt einmal. Das kannst du gar nicht essen, du bist ein fixer Sack. So, komm jetzt, helfen Ohne dir mal. Scheiß, ich helfe dir im Fall echt. Aber ich muss schon das Zeug loswerden. Und rauchen möchte ich auch Mixer, Mixer, Mixer. noch. Ja, Jetzt mach mal den Mixer. Ja, Rotkäppli, bist du bereit? Pinkkäppli. Ich droppe sie. Ah, Es ist eben Ah, die sind ihr schwierig Ding, rauszukommen, du kannst sie selber rausnehmen, die sind ihre Workbench. ah. Also, ich komm schnell mit. Ist Ja, gar geh nicht doch du schnell. Mach ein also- Team-Tutorial. Wie kommt man da rauf? Ah, so. Aus irgendeinem Grund Ja, habe ich ein Stil. Wir machen draussen jetzt ein kurzes Tutorial, bevor die Hordennacht kommt. Aber die Hordennacht werde ich dann schon noch machen vor den 11. Also müssen wir ein bisschen Gas geben. Also, du hast schon herausgefunden, mit Shift säckelst. Und irgendwann ist deine Ausdauer am Arsch, wie jetzt meine zum Das Beispiel. habe ich auch schon herausgefunden. Gut, sehr gut. Was musst du denn eigentlich wissen? Also irgendjemand steht bei dir jetzt ein Quest. Ja, das so weit weißt ich habe viele Streams von dir geschaut. Eben genau. Oh, das war aber ein Fehler gewesen. Wenn du das so lernst, du, dann kommt das nicht gut. Hey, also so schlecht spiele ich aber nicht. Oh nein, so, es gibt. Ich Ich bin spiele einfach kein schlechter, Profi, das aber. ist ja so. Wo geht's denn raus? Da. Du Also, musst ganz rauf. Nein, auf zweite Seite heute. da, ja, da bin ich, genau, da bin ich. Ja, ich bin nicht Leck zurückgeblieben. Du siehst wirklich aus, sorry, wenn ich jetzt das so sage, aber du siehst aus, als kämst du aus einem KZ. So mager. Jawohl! Ist das Strike. politisch korrekt? Strike! Ah, KZ gibt's kein Strike. Wir sind in der Schweiz. Ja, aber YouTube ist das egal. Wieso? Ja, YouTube. Kennzeichen gemeint. Wieso? Was haben ihr denn jetzt? Super, jetzt machst du meinen Upload kaputt, weil du wieder so Sachen sagst. Sehr gut, Ja, gut, genau. So Pflanzenfasern musst du sammeln, damit jetzt kannst einen Schlafsack machen. Einen Schlafsack musst du machen. Kannst du machen Wenn mit man Tab. stirbt, dann spawnt man dort wieder. Ja, genau. Und ich empfehle dir dann, den Schlafsack bei uns auf der Base oben zu machen oder im Keller unten. Also jetzt grad musst du noch nicht mal, du musst ganz viel Pflanzenfaser haben, weil du musst dann auch noch Kleider machen. Ist Ja, egal, wir haben wer ja 1400. Was, du hast 1400 Pflanzenfasern? Nein, ihr. Was? Wir haben 1400 was? In der Kiste tun, ja, da hat er recht. Ah, also Stein haben wir genügend, ja. Und pass auf, dort hat es Minen, die die dann bewegen. Oh! Ja, ungefähr dort. Weißt du, sagst du echt so halbwegs, wenn ich schon in die Mine reingetreten bin. Das sind da die komischen Teller am Boden, ich also Also du solltest jetzt eigentlich genügend haben für den Schlafsack. Hast du schon einen Schlafsack gemacht? Warte, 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 fertigen. Oh. Oh mein Gott! Wer schiesst jetzt auf? Hey, wirst du bitte unsere neuen Leute nicht so verschrecken, liebe Judy? Zombies! Hä? Oh, stimmt. So, jetzt bist 1 gegen 1, 1 gegen 1, 1 gegen 1. Also du bist wieder markiert. Warte, Prima, ich steh da. muss den Taber auch noch schnell markieren. Oh, der hat nicht gesessen. Jetzt hast du eine neue Quest, oder? Oh, perfekt. Jo, warte jetzt. Ach, Da ist meine sitzen nicht. Warte, du kommst wieder mal eines Viertel über. Schon Stress. Wo einer gehst du jetzt? Wieso gehst du jetzt du? Wo einer gehst? Hallo? Soll ich Pine Seeds irgendwo setzen oder hast du die irgendwo rein da? Ja, kannst so oder so. Ah, da sind sie. Nein, ich will sie nicht setzen. Cooking Mensch, Grill. bleib mal stehen. Ja, Ja, ich bin doch, warte, jo! So, jetzt ist Komm mal aus dem Weg da. endlich hat er eine Antenne. So, gang weg. Achtung, Judy, ich muss da Tore. Mein Gott. Ah, hey, ist mit euch altem. Sehr gut. Ey, aber so gut habe ich es schon lange nicht mehr getroffen. Wonderful. Schau bei mir im Video. Du hast einen jetzt da, perfekten jetzt Pfeil im ist Arsch. Also, als nächstes musst du wahrscheinlich die Steinaxt machen, oder? Was ist die Quest? Was ist die Ja, zweite mal Quest? platzieren. Wieso kann ich den Block Ah, du Grill musst den nicht ein? platzieren. Ja, also komm, gang da rauf. Wir haben alle unsere Schlafsäcke da oben. Da oben. Da. Aha, warte, da hat es keinen Auf. Platz mehr. Nein, du musst es da unten machen. Da oben hat es keinen Platz mehr. Ja, ich geh da in den Mittelteil rein. Ja, das ist eine gute Alte Idee. Mann. Sehr gut. Und jetzt musst du ihn einfach an einen leeren Slot nehmen. Also so abnehmen. Und mit welcher Taste platzieren? Was, mit welcher was? Mit rechts. Rechts. Mit links tust du Aha. drei, mit rechts tust du Mit setzen. rechts tust du platzieren. Hast du geschafft? Wonderful! Ah, Jetzt kann hast ich du wieder wieder aufgenommen, das ist gut. Macht nichts. Ah, da hat sie noch viele von mir. Oh. Die nehme ich gerade wieder mit. Oh, Sehr gut. Jetzt, das nächste wird sein, die Steinaxt, glaube ich. Stehaxt, ja, Sigi! Ich baue Stehaxt! Entschuldigung, ich kann den Grill nicht in das Ding rein tun, ins Du, Feuer. wieso bin ich jetzt da unten plötzlich? Hä? Hast du mich jetzt da runtergespawnt? Kannst du den bitte rein tun, da? Was soll ich mit dem machen? Da ins zweite Feuer rein tun, das kann's nicht. Ah ja, wie es am Brutzeln ist. Wo Ja, du findet hast, man Nein, ich hab's doch abgestellt. Ja, es hat noch etwas in der Queue. Es muss Aha. Queue-frei sein. So. Ja, macht Sinn. Ich kann ihn auch zu dir teleportieren, gell? Muss Ja, ich jetzt einfach wieder umgekehrt. Muss jetzt wieder raufgehen, dass ich weiss, was der Judy macht. Hallo, komm, lauf rauf. Der Judy weiss ich, was er macht. Der macht nur Seich. Ich meine, der Kukinator natürlich. Hey, du! Ja, jetzt hab ich mir ganz etwas Blödes beigebracht. Das Also, können wir das irgendwie wieder retour machen, dass du jetzt doch nicht anfängst umbauen wie ein blöder Siech? Komm, es ist der Zeitpunkt, wo wir für Public surfen müssen. Weißt du so? Nein, wieso? Sind hinter dem Haus Dass auch er kein Minen? Admin-Recht mehr hat. Aha, dass er kein Adminrecht mehr hat, so meinst du. So. Leute, Ja, was, sorry? sind hinter dem Haus auch Minen? Nein, Ja, einfach die Militärbase. Und rund um die Militärbase herum hat es Minen, dort wäre ich vorsichtig. Okay, und wie bekomme ich Stein? Stein, indem dass du mit der Steinaxt auf Stein Nein, kleine stehst. Stein zum Steinaxt machen. Am Ah, Boden die musst du liegen die einfach rum. sammeln. Ah, Boden, ich prügle seit 5 Minuten auf einen Stein. Kannst auch, ich warte auf das Moment. Verdammt, da muss ich raus. Ich habe noch Schatzkarten. Ja, lies doch die. Da können wir mal buddeln. Kann ich dir das? Aha, das sind, ja. Jetzt du Ich habe auch noch irgendeinen Schatz, den wir können machen. Bin klar Also weißt, wir geil. hätten unten tonnenweise Steine. Ja, super, danke. Weißt du, ich Warte. lauf da wie ein Depp. Prügel Warte, auf ich den gebe Stein. dir ein paar. Ich habe das paar dabei. Da. Schau, ich gebe dir da ein paar. Hast du sie gesehen? Da sind's. Hey. Da, die kannst du nehmen. Oh. Oh, mein Discord ist gerade irgendwie am Abdrehen. Moment schnell. Was ist denn los? Oh mein Gott, ich fahr nicht Stein. Manchmal ist es mühsam. Ich bin noch gar nicht warm mit dem System. Und irgendjemand tut schon das Zeug falsch einordnen. Wegen, was ist nicht gut? Also, ich habe gar nichts gemacht. Bis jetzt. Gut. Jetzt wirst du wahrscheinlich müssen Kleider machen, oder? Als nächstes. Oder ist schon die Kühle dran? Warte. Ich muss da. Sonst krieg ich auch allein an. Was willst du denn da optimieren, Skara? Was ist nicht gut? Nein, es ist alles gut, aber das Letzte ist da beim Ding nicht gewesen. Irgendjemand hat es einfach dort reingeschmissen. Ja gut, wenn natürlich die Leute das falsch rein tun, habe ich nichts dafür. Ja. Ich hab eine Steinaxt. Ich hab Das ist eine überall. Steinaxt. Ich hab eine Stein, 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 Stein. Axt. Ah, das Rotting Flash, haben wir gesagt, Rohstoffe. Ja. Du, wir brauchen unbedingt noch Gut, sehr schön. viel Jetzt hast, Spitz für die Nacht, oder? Wir sollten im Fall eh uns eigentlich die Nacht vorbereiten. Ja, also eigentlich sind wir gut schon vorbereitet für dort. Wir haben viel zu wenig Eisen. Die Perkits sind bei den Werkzeugen, oder? Was ist deine nächste Aufgabe, lieber Kukinator? Pflanzenfaserhosen. Von Ah, C und A. Ja, endlich leitet er etwas an. Ja, wird sein. Lauft gangnackt um. Für euch alte Männer immer. Was? Also, so pädophil sind wir noch nicht. Noch nicht. Ich mach alles, zum in die Gruppe reinzuhören. Ah, okay. Das sind gar keine Minen. Es hat im Fall da auch viele Pfeile. Ja, aber wenn jetzt jeder einen Stapel braucht für die Nacht, sind es nicht so viel. Ja, aber ich nehme das Jagdgewehr, wenn ich da. Autsch, doch! Es sind Minen. Ich seh's nur aus dem Augenwinkel. Sind keine Minen. Darf ich das Jagdgewehr nehmen? Ich nehme es einfach. Nein. Ja, das hab ich schon gedacht. Das ist mir scheißegal, ich hab's schon. Oh mein Gott, doch Kleider! Oh. Ah, daneben. Nahttodtrauma hört das irgendwann auf. Irgendwann ist ja. Also, was haben wir für Zeit? Wir haben 17:10. Das ist genau der Zeitpunkt. Ja, ich spule dann wieder führen, oder? Sobald er das seine Startquest durch hat. Einfach sobald ich wieder da bin. Oder kannst du schon vorher? So, jetzt chillen Leute. Der Junge. Ja, wir chillen schon. Also, brauchst du noch meine Begleitung oder du laufst mir irgendwie immer davon. Hast du jetzt Kleider an? Ja, du hast Kleider Ja, ich schaff das alles. Ich hab schon vor 5 Minuten gesagt, ich schaff's allein, aber ist schon okay, du bist alt, du hast Demenz, das ist normal. Was? Siehst du, das sind die Jungen, die hauen immer raus. Hä? Ja. Das ist so typisch. Die Ist gut, heutige ist Jugend. gut. Aber wir haben etwas Neues zum drauf rumhacken. So gerne. Ich würde einfach aufpassen, lieber Kukinator, du bist da mit Profis unterwegs und die werden dir Fallen stellen. Ist kein Problem, ich bin's mir gewohnt, psychisch fertig zu werden. Die ersten Zementblöcke, die es gibt, darf ich die haben, bitte? Was Ja. willst du damit sagen? Warte, ich brauche 2, 4, 6, ich brauche 8. Geh mal zum Zementmischer. Im linken habe ich schon Betonmischung drin. Die kannst du im... Du musst aber jetzt auch im Zementmischer musst du in Betonblöcke umwandeln. Keine Ich finde sehr Ahnung. schön, wie ihr so über Zementmischung so redet, während ich in so Lumpen nehme, wie ein Höhlenmensch mit einer Steinaxt einen Baum fälle. Wieso tust du einen Baum fällen? Was brauchst denn du? Holz? Sag doch etwas, ich habe Holz dabei, so viel wie Nein, du ich willst. muss das allein lernen. Aha. Wet Okay. Concrete Block, aber ich kann das nicht bauen. Ist gut, also Mal im dann kann ich da Zementmischer schnell rein. die Aussicht geniessen. Ich schrei schon um die Hilfe, wenn ich brauche. Ist gut, alright. So, Also ich mache Wet Concrete Blocks, das sind die, oder? Genau. Ich hab unsere Basis verloren? Oh, was ist denn das dort eigentlich? Du hast doch ein Bett gestellt, oder? Ja. Hast du das Bett gestellt? Dann kannst du oben dran im Ding, siehst du dein Bett. Du weißt, was ich meine. Ja. Im Ritter. Ritter, ja, Ritter. Ja, dann sag doch aber, wie heisst es denn richtig? Kompass. Top. Reiter! Top. Oder? Was? Wie? Ich hab's nicht verstanden. Top. Reiter, oder? Ah nein, Kompass, Reiter. Top. Reiber. Ja, jeder sagt etwas anderes. Okay. Was willst du wissen? Ja, wie heisst das Teil da oben? Das, wo der Kompass drin ist. Da, wo Oh mein der Gott, ich bin Hammer bewaffnet. drin ist, wo der Charakter den kannst wählen. Ich hätte in dem Top gesagt. Wo Das ist findet die man Top. Fehler? Das ist der Top. Das Tab, ja. Also, kannst du Reiter sagen, Reiter. Aber Reiter? Writer tönt aber so amerikanisch gut. Da kann ich mich nämlich mit dem Trump ein bisschen anfreunden. Reiter Ja, der Trump hat amerikanisch. Ein Reiter auf amerikanisch gibt's leider nicht. Hat irgendwer Federn für mich? Ja, ich kann. Ich hab's nicht so deutsch. Wo bist du? Da bin ich. Ich komme dir entgegen. Komm, 1 gegen 1. Du kannst einfach deiner Antenne auf dem Kopf nachlaufen, dann kommst du zu mir. Reiter heisst Wiederholung. Wiederholung, das habe ich gar nicht gewusst. Was brauchst du noch? Ist es so? Nein, das darfst du nicht kaputt machen. Nein! Macht irgendwie keinen Sinn. Was brauchst du noch? Ich schaff das. Ich sag schon. Jetzt. Es wird langsam unglaubwürdig. Ich könnte extra nichts wieder sagen. Das ist nur, weil ich noch mein Leben vor mir habe und ihr nicht mehr. Hey, ich habe ja nur 130 Pfeile. Ich müsste doch ein bisschen mehr Pfeile haben. Ich gehe mal gehen. Das Kara findet, man braucht keine Pfeile, weil er Hexenjagd. Also, aber ich will Pfeile. Und ich brauche Pfeile. Ja, wir haben noch 300. Ich mache noch ein paar. Ich gehe auch mit Pfeilen. Die erste Horde nach brauchst du jetzt wirklich noch keine Knarre. Aber wir wissen ja, der Skara ist so ein NRA-Typ, oder? So ein Ritter National Rifle Association Trump-mäßig unterwegs. Der braucht auch die Knarre. Ja, sonst ist es mir nicht wohl. Ich gehe mal rauchen. Ich gehe mal aufs WC. Du kümmerst dich um unseren Gast. Ja, also, lieber Kukinato, was brauchst du noch? Wie benutzt man den Bogen? Rausgefunden selber. Sehr gut, sehr gut. Das ist perfekt. Ich will irgendwas abknallen. Du musst mich nicht abknallen. Du kannst mir höchstens einen Pfeil in den Kopf tun. Dass, Ich will irgendwas töten einfach. Da musst du noch warten, bis die Hordennacht kommt. In der Hordennacht kannst dann du ganz, ganz viel töten. Hat irgendwer eine Knarre für mich? Weil ich finde, mir kann man eine Knarre anvertrauen. Ich würde jetzt mal sagen, wir haben nicht so viele Knarren, aber du musst mit dem Juti und vor allem mit dem Skarasnik streiten um Knarren. Weil ich reisse mich nicht drum. Wir gehen Knarren recht am allerwertesten vorbei. Ach so, du bist wieder mal der Pazifist und so. Ja. Ja, ich tue einfach ich tu mit meinem primitiven Bogen. Ja, du bist der Erste, der würde etwas umbringen, wenn sie müsste. Wieso kann ich den nicht fertigen? Weil mir Pflanzenfasern fehlen. Echt jetzt? Habe ich alles dir gegeben, oder was? So. Gut. Ich muss einen neuen haben, sehe ich gerade, weil der andere ist schon ziemlich am Arsch. So, also, was machst du gerade? Wo bist du? Ich bin da am Arbeiten. Was arbeitest du? Weiß nicht. Warte. So, ich bin Quest am machen, so. Tut mir leid, ich bin da. Ich bin neu, ich bin Azubi. Ja, das ist gut. Ich möchte einfach vielleicht schnell wissen, was für ein Quest das gerade am tun bist, dass ich weiss, ich muss ungefähr. Holzrahmen aufwerten. Wie macht man das? Ah, aufwerten? Mhm. Musst die Steinaxt in die Hand nehmen, auf den Holzrahmen, den du gesetzt hast, gehen und einen Rechtsklick machen. Aber, warte schnell, tu die nicht in der Nähe von der Base aufstellen vielleicht, sondern komm da zu mir. Aber ich kann jetzt mich. Look das an, wie schön. Wo hast du sie gemacht? Vor der Base. Das ist ein geiler Sicht. Jawohl, wir nehmen dann die nachher wieder weg. Richtig. Ah, so ein blöder hure Messbecher sollte noch sein. Also, jetzt musst du aber noch zwei Hey, das sind aufwerten, meine, oder? meine. Hallo, jetzt klaut doch noch mein Zeug. Du musst im Fall die anderen noch aufwerten. Hallo. Ja, kannst du einen? Du musst nur einen aufwerten, du musst nicht mehr drei. Ah, okay. Nein, nur einen. Das ist, weißt du, für so dumme Leute wie mich gemacht. Ist gut. Was ist das da eigentlich? Blei. Okay. Gut, dann hast du ja jetzt fast alle Quests. Dann müsstest du jetzt wahrscheinlich nur noch das Lagerfeuer machen, oder? Ja, aber ich muss schnell da etwas bauen. Das ist alles Holz in der Schmiede. Das ist nicht alles Holz, was wir haben, oder? Ich habe noch ein bisschen. Was brauchst du? Ja, zwei, warte, ich nehme es aus der Schmiede. Ich bin noch ein bisschen am Holz hacken, einfach, dass wir noch ein bisschen Ressourcen haben. Judy stellt jetzt irgendwo Kisten her und die Also schreibe ich ich an. finde, ich bin sehr produktiv. So. Sehr gut. Aber Sehr symmetrisch, gell? Jetzt kannst du sagen, woher, sonst mache ich es selber. Für was? Für mich. Ja. Ich schaue jetzt da schnell ein bisschen Duber zu, was er macht. Mir egal. Sieht irgendwie Selber nicht schuld. aus, als würde er Quests machen. Ah, mal, schau, jetzt hat er eine Feuerstelle gemacht. Sehr schön. Auf mehr Holz. Ja. Aha, aber weißt du was? Das mit dem Händler würde ich vielleicht jetzt grad noch nicht grad machen. Nein, weil ich Aha. habe nicht, ich habe das Tutorial gemacht. Ich bin jetzt ein Profi, ich bin jetzt. Du musst nur noch den Händler finden jetzt, oder? Ja. Muss ich das jetzt? Muss ich jetzt. Okay, super. So soll ich das jetzt machen oder nicht? Nein, weißt du was? Gang dich doch go ausrüsten. Wo? Ah, was? Ah, nein, Ja, dort ist, wir gehen ah, jetzt- da nicht. Du. Wir gehen jetzt- Du bist so ein Arsch. Du bist so ein Arsch. Lass die Kiste sein. Lass die Kiste sein. Lass die Kiste sein. Also ich komme jetzt auch wieder in den Keller runter, Jungs. Die Kiste.